Hallo Leute, ich bin's wieder, euer Rolf. Ich wollte nur mal sagen, ich bin am Überlegen, ob ich mir so ein Auto hole. Cabriolet ist ja auch schön hier. So, liebe Leute, ich bin's wieder, euer Roller Rolf. Jetzt haben wir den zweiten Teil. Wir haben ja hier einen Roller, der ist ein bisschen angegangen. Wir sind da an die Wartomatik gegangen, haben da Probleme mit dem Keilriemen. Da sind irgendwie komische Geräusche. Ich war da dran, habe eine kleine Pause gemacht, aber wie das so ist, weiter geht's im Leben. Und wir machen jetzt diese ganze Sache mal fertig. Ich werde euch das mal zeigen. So, als nächster Schritt gehen wir hier bei. Hier sitzen also die Fliehgewichte hinter. Wir nehmen dieses Teil runter. Auch wieder merken, wie das alles gesessen hat. Und legt euch das vernünftig zur Seite hier. Das sind nämlich verschiedene Einzelteile, die müssen wir nachher auch genauso wieder draufsetzen. So, seht ihr, wir haben das jetzt also hier wieder draufgesteckt. Hier haben wir die neuen Fliehgewichte drin. Die sehen schon eine ganze Ecke besser aus. Die alten hätten es vielleicht noch getan, aber wenn wir dran sind, dann machen wir das schon vernünftig. So, dann haben wir beides zusammengetan. Seht zu, das muss ganz vernünftig und ordentlich drauf sitzen und auch leicht drauf gehen. Das sieht dann so aus, diese Geschichte. So, wir haben als erstes also das draufgesetzt, wo die Fliehgewichte drin sitzen. Achtet drauf, die blanke Seite gehört nach hier hin, also nach außen. Dann kommt die Hülse drauf, die schieben wir dann so ganz rein. Und jetzt können wir den Keilriemen draufsetzen. Das ist wesentlich einfacher, als wenn wir nachher versucht, den irgendwie raufzufummeln. So, wir haben jetzt also den Keilriemen rauf gemacht. Dafür müsst ihr hier hinten das auseinanderdrücken. Da müsst ihr ein bisschen was in Ei haben und nicht nur den Breiten schieben, sondern ihr müsst das nach euch hindrücken. Dann könnt ihr den Keilriemen da drauf machen, dann macht ihr hier das hier vorne rüber und setzt dann das nächste Teil drauf. So, jetzt geht's hier langsam den Schluss zu. Keilriemen haben wir rüber. Jetzt müssen wir nur wieder diese Schraube anmachen. Das sitzt alles vernünftig. Die Dichtung ist auch da, die jetzt nicht wirklich wichtig ist, aber sie ist nun mal da. Dann machen wir sie auch wieder ran. Dann nehmen wir hier das Gerät, setzen das da drauf und machen ja, das sieht gut aus, das müsste soweit fest sein. So, nachdem ich nochmal alles aufgemacht hatte, weil die Geräusche immer noch da waren, seht ihr, diese Achterschrauben habe ich alle gelöst, habe ich den Kickstarter entfernt. Der war nämlich ausgeschlagen und dadurch hatte das Spiel, machte Geräusche und die Zahnräder fassten nicht mehr aufeinander. Und also habe ich ihn entfernt, so haben wir kein Problem, wir machen hier einen Blindstopfen drauf und alles ist gut. So, kurze Erklärung. Und zwar, wir müssen einfach auch an Kosten denken und an Funktionstüchtigkeit. Hinten am Kickstarter ist eine Führung. Ich zeige euch das mal am Gehäuse. Da hakt der Kickstarter ein. Die war ausgeschlagen, weil er zu viel Spiel hatte. Also konnte das nicht mehr einhaken, hat zu viel Spiel. Die Zahnräder haken aus, der Kickstarter verklemmt und macht natürlich auch dementsprechende Geräusche. Also was haben wir gemacht? Bevor wir 200-300 Euro ausgeben, seit einem Jahr startet der nur mit E-Starter rausgerissen, das Ding. Da was rüber gemacht, wo das Loch ist und alle freuen sich und das Ding rennt. So, einen habe ich noch. Und zwar, muss ich euch ganz ehrlich sagen, war ja ein bisschen aufwendig. Wir haben 15 Stunden verbracht, 2 Tage, haben aber auch viel geschafft. Spiegel haben wir in Ordnung, Bremse haben wir gelüstet. Das Problem mit der Variomatik ist okay. Der Roller rennt. Uwe brauchte nur den Keilriemen bezahlen, der ist auch glücklich. Ich freue mich, weil er geht. Und insofern ist alles gut. Und was ich noch mal sagen wollte, wenn ihr mal so ein Problem habt und wohnt nicht ganz so weit weg, meldet euch bei Roller Rolf, weil sollte dein Roller nicht mehr laufen, musst du dich nicht gleich besaufen. Bis dann, euer Roller Rolf. Ciao. So, wie man immer so schön sagt, bei Oscarverleihung. Ich bedanke mich besonders bei Easy Fitness, weil da haben wir das auf dem Hof gemacht. Ich bedanke mich auch bei der Sonne, weil die war auch geil, schönes Licht gehabt. Und ich bin ja Personal Trainer bei Easy Fitness. Ich habe da 1, 2, 3 Termine, glaube ich. Ist ein geiler Laden, kann man ruhig mal hingehen.